Vielleicht kenne mer uns e Donnerbüchse fertigen. Dieser Gegenstand muss repariert werden. Und mit was? Mit einem Reparaturkit. Toll. Oh. Jetzt hätt ich fast die ganze Show vermasselt, ha? Wart einmal. Eine seltsame Lesen. Akzeptiere mer mal, wenn mer's net machen, is mer's aa wurscht. Na, wie du siehst, ich bin voll. Lass mer die dwei noch do liegen, e bissl, die Handtaschen. Was hat da drinnen? Gliedmaßenschuss. Dir zu nahe zu kommen, ist gerade noch schlechter für die Gesundheit. Ziele in maximal 3 Meter. Okay. Da werden wir Folgendes machen. Müsste für normal funktionieren. So. Schweine. Ja, genau das wird der Ort, wo wir aus- und einsteigen. Da werden wir uns was Eigenes basteln. Genau. Brauchen wir da irgendwas? So. Das lassen wir, damit wir immer wieder ein bissl einen Ausblick haben. Ja, klein, fein, unser. So, jetzt werden wir uns so. Das nehmen wir mit. Ich hab da grad leer gemacht. Nö. Hab ich nicht. Na, wir werden das jetzt anders machen. Haben wir net so Federn schon gehabt heute? Nö. Schaut mir halt danach aus. Wurscht. Den tun mer da dazu. Muni tun mer da her. Genau. Die Kiefernsamen tun mer mal da her. Das is mir jetzt aa wurscht. Das tun mer da her. Alles, was jetzt mal Essen angeht und Heilung, tun mer da dazu dabei. Is ja wurscht. Das is jetzt da alles ein bissel ein Chaos. Aber am ersten Tag sei mir das verziehen. Warte mal, jetzt möcht ich was wissen. Trübes Wasser, das hab ich ja. Okay. Ah, das funktioniert nur da, okay. Weißt, etappenweise frag ich mich wirklich, wie schlau die Hund sind. Okay, die sind da draußen. Und da werden wir uns demnächst einmal zwei Sichtfenster machen. Damit wir einen ungefähren Überblick haben, was sich da draußen abspielt. Oh Gott, der hat immer einen Hunger. So, Hühnersuppen benutzen bitte. Danke. Jetzt schauen wir mal. Jetzt rauchen wir noch eine an und dann ist die erste Nacht ja bald einmal vorbei und wir sehen uns dann aber am zweiten Tag erst wieder, da bei unserem Neuanfang. Eben wegen einiger Probleme. Wo fangen wir an? Fahrradmechaniker und Schmied, das sind mal die ersten zwei Sachen, die wir auf jeden Fall brauchen. Na. Präzisionsschütze. Schaltet das Fertigen von Jagdgewehren frei. Das brauchen mer jetzt noch net. Tiefe Wunden. Stumpfe Klinge, das wollt ich. Spezialisiere dich auf schonende, nicht enden wollende Angriffe und verschlage deinen Opfern mit deiner eisernen Ausdauer nicht nur die Sprache. Du bist zum Bankwärmer aufgestiegen. Verringert die Ausdauerkosten von Nahkampfwaffen und Werkzeugen um 8 % und von kräftigen Angriffen um 15 %. Hört sich geil an. Du kannst drei Gegenstände mehr tragen. Packesel wer'n mer auf jeden Fall nemmen. Und die Schrotflinten. Genau. Siehst, haben mer schon wieder gewonnen. Kleber, dann könnt mer's uns bauen. Aber ich glaub, da wär en Dings, Kochtopf. Hab ich aber keinen. Ja, dann müssen mer uns auf die Suche nach einem Kochtopf begeben. Es hilft nix. Wir reparieren einmal. Schießpulver. Kohle haben mer net so viel. Ja, ab und zu musst halt a bissl vermaledeit umetum deichseln. Brauch e Werkbank. Ah. So is das gegangen und ich hab mich die ganze Zeit schon gefragt, wie man das drehen kann, beziehungsweise ob man da andere Formen erstellen kann. Der war gut, der war echt gut. Ja, das werden wir uns noch anders mal anschauen. Vielleicht kenne mer später hergehe und das Haus einfach für unsere Zwecke e bissel umbauen, ne? Sind wir jetzt auf der gleichen Linie? Ja. Möcht ma was ausprobieren, wart einmal. Wie is denn das jetzt gange? Fortgeschritten. Stellung, Shape. Aha. Na. Das geht so nicht, wie ich mir das grad gedacht hab. Kack. Und ja, ich experimentier grad e bissel. Also sei gnädig mit mir. Ja, viel mehr Kohle hammer eh net. Die Autobatterie kennt ma do eina tun. Kochtopf kriegen ma erst. Okay. Dann sehen ma uns das nächste Mal da wieder. Dann werden ma das nächste Mal e bissel weiter experimentieren. Wart einmal. Mich tät was interessieren. Ah. Der hat jetzt die Farb, oder was? Na gut. Ach so, das ist unter ihren Helm, okay. Auch in Ordnung. Na egal, was ma haben, das haben ma. Was haben ma da? Zement, Rezepte, okay. Ja. Jetzt schau ich noch grad, können ma uns net an Kochtopf herstellen? Nö. Nö, da brauchen ma zwingendst diese komische Werkbank. Weißt was? Sei's drum, den zlegen ma mal. Wir brauchen die Rohmaterialien eh. Was können ma die nehmen? Fahrradlenker. Ah, okay, den könne mer schon für a bissel mehr nemmen. Und ich werd mer jetzt was überlegen, wie mer in Zukunft da weitermachen. Na, wie du siehst, das Spiel is doch relativ umfangreich. Und bitte, gell, habts bitte a Geduld und bringts a bissel a Geduld mit, weil wie du siehst, die Karte is relativ groß und ich werd jetzt aber net durchrushen und Vollgas geben, gell. Immer schön eins nach dem anderen. Wir haben eh schon a bissel a Gebiet frei und dann werden wir uns einmal die Häuser da alle vornehmen. Dann werden wir schauen, dass wir mal da zum Händler kommen. Da werden wir aber das große Problem haben, oder beziehungsweise ich will das so, dass wir uns a zweite Unterkunft irgendwo zwischen einbauen, weißt? Aber dazu dann später mehr. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis zum nächsten Mal und baba.